Hallo Retro-Freunde, hallo Masters of the Universe Fans. Es geht endlich weiter bei uns mit den Masters of the Universe Origins Figuren. Die Wave 7 landet so nach und nach bei uns bei den Händlern. Bevor ich ein Video über die Wave 7 mache, möchte ich euch aber ein neues Figurenset präsentieren, was auch bei mir aufgeschlagen ist. Und zwar haben wir neu bekommen die Eternian Palace Guard, die Palastwachen des Königs. Ja Leute, ich fühle mich hier zu Hause jetzt endlich sehr gut beschützt und sicher, denn die Palastwachen des Königs sind eingetroffen und da es ja eine Palastwache ist und der Palast auch beschützt werden muss, habe ich hier die Palastwache Nummer 1, die Palastwache Nummer 2 und die Palastwache Nummer 3. Ich habe dreimal die Eternian Palace Guards bekommen. 2 Stück habe ich von Steinedorf bekommen, vom Olli und vom Sebastian. Viele Grüße an euch. Einen von Christian von Seatoys, auch an dich. Wie immer viele Grüße, vielen Dank dafür. Die Figuren sind unbeschadet bei mir eingetroffen und ich möchte jetzt mit euch zusammen mal einen Blick auf Figur, auf Verpackung, auf Artwork werfen und mal schauen, wie ja, diese Palastwache sich so anstellt. Dazu blende ich euch natürlich wieder Bilder ein, damit ihr genau seht, über was ich spreche. Ja, und ich möchte anfangen, wie immer, mit der Verpackung. Ja, die Verpackung, zeige ich euch hier nochmal, ist breiter. Es ist ja ein Deluxe-Set, würde ich es mal nennen. Ja, denn ich habe zu der Palastwache, die total toll aussieht, noch einen Wechselkopf dabei. Und zwar, ihr wisst ja wahrscheinlich alle, den Vintage Man-at-Arms Kopf, also Man-at-Arms ohne Schnurrbart, ohne Schnäuzer, so wie er früher in den 80er Jahren war. Das heißt, ich kann jetzt den Man-at-Arms, den ich vielleicht halt aus der Origins-Reihe schon habe, einfach diesen Wechselkopf aufsetzen und habe jetzt wirklich einen originalgetreuen alten Man-at-Arms. Dazu ist seine Keule dabei, ja, ich habe seinen Brustpanzer hier nochmal dabei, ja, und die Palastwache, wenn wir uns die angucken, ich finde sie total toll. Ja, ich habe hier, ja, was soll ich sagen, den Gesichtsschutz, die Maske, halt den Helm und den Mundschutz noch einmal, ja, zur sicheren Abwehr von allem Übel, was auf der Welt ist. Ich habe die Helmbade dabei, die auch beim Scarecrow oder beim Castle Grayskull Set dabei ist. Ja, ich habe ein Schild, das ist das gleiche Schild, was auch zum Beispiel der Stinkor dabei hat, allerdings halt beides, Hellbade und Schild in Silber. Ja, die Figur finde ich total toll. Es ist quasi der Man-at-Arms, ja, aber wie ihr ja wisst, Man-at-Arms hat nur einen Armschutz und einen Beinschutz, ja, und die Palace Guard ist komplett mit Protektoren übersät, denn die Figur hat 2 Beinschutze und 2 komplette Armschutze, zudem halt einen neuen Brustpanzer mit dem Adler vorne drauf, ja, und was soll ich sagen? Ich finde dieses Set total toll. Ja, ich finde es total Wahnsinn, dass Mattel jetzt, wie gesagt, auch Figuren rausbringt, die es vielleicht früher nicht gab in der Vintage-Line, aber die man immer gerne gehabt hätte vielleicht. Ja, schreibt es mir in die Kommentare, wie ihr das seht, ja, ob ihr diese Figur braucht oder ob ihr wirklich nur Vintage- oder Origins-Figuren sammelt, die früher als Vintage-Figuren rausgekommen sind. Ich finde das Set total toll. Ich musste halt 3-mal zuschlagen. Eine 4. Wache ist noch unterwegs zu mir, die müsste auch die nächsten Tage ankommen und dann reicht es erst einmal. Ja, also ich denke, 4 Wachen passen. Ja, das heißt, wenn irgendwann hoffentlich King Randor und Königin Marlena rauskommen, dann kann ich halt an beiden Flanken von den beiden jeweils 2 Figuren drapieren. Das ist mit Sicherheit total toll, das sieht mit Sicherheit total klasse aus. Ja, und ja, was soll ich sagen, wenn wir uns das Artwork angucken, ja, ist wieder genial gemacht. Allein die Front hier oben, ja, finde ich total klasse. Ja, die Karten sind einmal unpunched, also alle 3 sind unpunched. Da lege ich ja großen Wert drauf, dass das so ist. Ja, und ich sehe hier die Palastwachen wirklich im Kampf, ja, gegen ja, Skeletors, Skelettkrieger, die hoffentlich, das wäre so klasse, die hoffentlich auch noch in der Origins-Line rauskommen. Die gab es ja früher auch nicht, aber es wäre total toll, dass man davon halt auch wirklich ja, quasi Army-Building betreiben kann. Ja, Palastwachen gegen Skelettkrieger und dann kommen noch die Horde-Trooper von der wilden Horde obendrauf. Das wäre richtig klasse. Ja, wie gesagt, sind hier zum Kampf, marschieren gegen die Skelettkrieger. Im Hintergrund ist der Königspalast zu sehen, ja, der beschützt werden soll. Und ich finde es sehr toll, dass halt hier, wenn ihr das halt genau seht, ja, diese Figur, das ist Man-at-Arms.
Ja, ich gehe mal davon aus, dass er es sein soll, denn ich habe hier den Man-at-Arms Brustpanzer wieder. Die anderen Wachen haben alle den Wachenpanzer, sage ich mal. Und er hat halt auch seine Keule in der Hand. Und wenn man ganz genau hinguckt, dann sieht man, dass der eine Arm auch keinen Protektor hat. So deute ich es zumindest. Also wird das Man-at-Arms sein, der im Kampf voranschreitet gegen die Skelettkrieger des Bösen. Finde ich total toll. Ja, und das Artwork von dieser Box ist, wie gesagt, ist einfach wieder der Hammer. Ja, ich habe auf der einen Seite den Skelettkrieger nochmal, der nochmal richtig prominent abgebildet ist. Der sieht auch richtig toll aus. Und auf der anderen Seite wieder ein Hinweis auf eine weitere Figur, die kommen wird, hoffentlich. Ja, wenn ihr das hier seht, dann seht ihr, welcher Arm da aus dem Boden kommt, in welcher Keule. Das ist Mossman. Ja, Mossman ist ja zum Stand diesen Videos hier noch nicht angekündigt. Aber ich gehe fest davon aus, dass er in der Origins-Line noch erscheinen wird. Das wäre total klasse. Auch hier die Frage wieder, kommt er wie in den 80ern quasi beflockt? Ja, ich glaube es zwar nicht. Ja, ich gehe davon aus, dass er in der Standard-Origin-Variante keine Beflockung hat. Vielleicht gibt es wieder eine Sondervariante von Mattel Creations oder was auch immer mit Beflockung. Sind wir gespannt, lassen wir es. Ja, wir können es nur überraschen lassen. Ja, aber es wäre klasse, wenn Mossman wirklich kommt. Ja, und die Rückseite auch wieder ein geniales Artwork, was bei mir allerdings, vielleicht könnt ihr mir da helfen, Fragen aufwirft. Ja, ich zeige euch das Ganze jetzt mal und ihr seht, ja, dass die Wachen vorne prominent im Vordergrund sind und ja, die König und Königin hier im Hintergrund beschützen wollen. Da ist einmal die Sache, wenn ich King Randor angucke, dann sieht es nicht aus wie der Figuren-Vintage King Randor aus den 80ern. Ja, da bin ich gespannt, wenn King Randor in der Origin-Line rauskommt, wie sieht er aus? Sieht er aus wie diese Abbildung hier oder sieht er wirklich aus wie die Spielfigur aus den 80ern? Das bleibt es abzuwarten. Ja, die beiden Palastwachen, wie gesagt, schreiten nach vorne und schreiten gegen diese Person, die hier nur angerissen wird. Ja, und wer ist es? Ich sehe blaue Krallenhände. Ja, ist es Skeletor? Ist es vielleicht halt auch Keldor? Ja, hat ein Medaillon mit einem Totenkopf in der Hand, was dagegen spricht, dass es einer von den beiden ist, finde ich, ist zum Beispiel dieser Umhang. Das heißt, es ist zwar ein lilaner Umhang, was halt auf diese Figuren ja mehr oder weniger zutreffen würde, aber ich finde es halt komisch. Ja, also wenn ihr da mehr wisst, lasst es mich wissen. Ja, interessiert mich. Ansonsten habe ich hinten nochmal Teela, die auch auf ins Gefecht nach vorne schreitet. Dann haben wir hier eine andere Figur, der aussieht wie ein Ritter. Der sagt mir gar nichts. Wie gesagt, ich bin zwar ein Kind der 80er, aber wie gesagt, der Cartoon ging so lala. Die Hörspiele waren meine Favoriten und die Actionfiguren und aus beidem kenne ich diese Figur halt nicht. Wenn ihr es wisst, wenn der vielleicht irgendwie in einem US-Comic aufgetaucht ist oder wenn der irgendeine Hintergrundgeschichte hat, die ich nicht kenne, dann schreibt es in die Kommentare, lasst es mich wissen. Genauso hier seht ihr diese Figur, diese blau leuchtende Figur, das ist anscheinend Man-at-Arms, der zu Königin Marlena und King Randor geht. Ja, bei dem bin ich mir auch nicht sicher. Der sieht aus wie so ein Force Ghost, wie aus Star Wars, wenn dem Luke Skywalker der tote Obi-Wan Kenobi oder Yoda erscheint. Ja. Auch da, wenn es da irgendwie eine Hintergrundgeschichte gibt, die ich nicht kenne, dann kann ich es natürlich hier nicht erzählen, aber schreibt es in die Kommentare, wenn ihr es wisst. Lasst es mich wissen. Ja, ansonsten, wie gesagt, diese Figuren, was ich noch gemerkt habe, ist, dass es hier einen kleinen Repaint gegeben hat bei der Palace Guard und zwar am Gürtel. Ja, wenn ihr die Man-at-Arms Figur aus der Origins Toyline gegenüberstellt, dann seht ihr, dass die Man-at-Arms Figur an dem Gürtel keinen roten Punkt oder roten Knopf, was auch immer hat. Ja, bei der Palace Guard haben sie nochmal einen Akzent gesetzt. Da haben sie die Hose quasi, ja, einen roten Gürtel, eine Gürtelschnalle, sage ich mal, ja, haben sie einen Farbakzent gesetzt. Finde ich toll, diese Kleinigkeiten, ja, finde ich total klasse. Ja, die haben sie, wenn man jetzt nochmal umdreht, hier hinten zum Beispiel nicht drauf, die Figuren, da haben sie keinen roten Punkt am Gürtel. Ja, vorne haben sie ihn wieder. Ja, also, ja, was soll man sagen? Ich finde es total toll. Ansonsten auf der Rückseite sieht man halt nochmal, was man mit der Figur machen kann. Das heißt, man kann die Rüstung quasi entfernen oder ansetzen, man kann den Kopf tauschen, man kann den Vintage Man-at-Arms Kopf draufsetzen.
Ja, und wenn ihr hier die Figuren seht, die mit abgebildet sind, dann sieht man, diese Palace Guard gehört zur Wave 6. Ja, denn ich habe hier den Lords of Power Beastman, ich habe Stinkor, Webster und die Green Goddess oder Eternian Goddess mit dem Windrider. Also ist es eine Wave 6 Figur. Somit habe ich jetzt die Wave 6 auch komplett. Ja, finde ich total klasse. Und die Wave 7 ist schon im Anmarsch. Da gibt es demnächst ein weiteres Review-Video zu. Ja Leute, wie seht ihr das mit den Eternian Palace Guards? Braucht ihr da auch mehrere? Reicht euch eine Figur? Ja, ich habe 3 Stück jetzt, wie gesagt, die 4. ist unterwegs. Sagt ja, der hat einen Knall nicht mehr gehört. Ja, was will er denn mit so vielen Figuren von ein und derselben? Ich finde es einfach klasse. Ich werde das mit dem Horde Trooper genauso machen. Und ich hoffe, dass diese Skeletor, bösen Skelette, hier auch die Skeleton Warriors oder wie auch immer sie heißen, auch in einer Figurenform erscheinen werden. Ja, lasst es mich wissen, wie ihr das denkt. Ja, wie viele Figuren braucht ihr von der Palace Guard? 1, 2, 3, 25? Ja, interessiert mich. Wenn euch dieses kleine Review gefallen hat, dann würde ich mich wie immer über einen Daumen nach oben freuen. Und für den Fall der Fälle, dass ihr noch kein Abonnent sein solltet, euch dieses Video und auch die anderen Videos, die auf meinem Kanal sind, euch zusagen, würde ich mich natürlich auch über ein Abo von euch freuen. Und der Vorteil bei dem Fall ist natürlich, wenn ihr abonniert habt, ihr verpasst kein weiteres Video mehr von mir. In diesem Sinne, Leute, macht's gut. Wir sehen uns beim nächsten Video, da bin ich mir sicher. Euer Retro Rauner.